Eckleine, Leggy, Leggy. Mein Gott, zieht der Tower. Werden wir erhobert? Weil mir legt gar nichts. Pfff. Oh, die Toast ist wieder da. Jaja, hau deine Ding auf mich drauf. Ja, als Mioi, oder? Ja. Luki, geh zurück, geh zurück, geh zurück. Oh, nice. Ich auch. Ja, ich hab's nicht gesehen. Du solltest wieder zurückgehen. Ich lass nur deine Anzeige sehen. jetzt ich habe mal ab zurück und zu erwarten ein ich habe noch das Ding ich kann sowieso nichts da auch schlecht tot die Nachteil ist er kommt gleich wieder und wenn der sein Gegenüber soll und wenn ich auch am Arsch ja ich will jetzt auch erst mal nur meine Sachen kaufen Prozent Prozent so für die Türkei der Verletzungen andersrum ich mache ich brauche nur noch ich habe ja nicht für eine Luftwaffe welche Stufe 3 60 ich mache mit stirbt das machst du guck auf die Creeps ich brauch Lastes Lastes Nein, Lastes ich brauch Lastes BAM, also Leute Ich hab ein FUCH Verpiss dich Slarder Nein, ich hab kein Ding nicht Nein, ich bin tot Wie dumm die sind Geh nicht mehr laut Ich Ich komm mir die entgegen die gibt es auch jetzt die Schönerin Schleusachten nicht ich muss dazu zurück das ist es ist ein Ziel ja schon als ein solcher mit Fischlösung wurde und er wird ich nicht Spuren liegen er hat ihn in den Fluss kriegst du schon ein bisschen das ist eine Statistik 1 0 2 nicht zu zweiter Null ich habe nachher ein komplett allein mit das sei ja ja jetzt geht es ab für die Böme nachfaktig kommen Pax-Turbel abnimmt was man höre die Sturz ja ich habe schon ein neues 1 ich denke ich habe beide nein ich möchte nicht nur los geht um zu haben und er hat jemand drauf gezogen doch oder ich bin irgendwie rot ja vor bis sich aber halt schiss von mir Spacko Respawn los Ach das war ein blöder Dev Jawohl wie viel das zieht Nice Jetzt bräuchte ich mich, ich kann sie slowen und dann bash ich sie weg Ohhhh BAM Ja genau die Scheiss Bunnywop Paule Pinelk Ähm Ah die weiten Amina Ah die hat die Nrti eingesetzt Oh ja ich hab die Nrti drin Ich hab die Nrti drin Ich hab die ganze Zeit ein, sagt mir sobald sie kommt Die Kilder von 96 Leben, das habe ich genug Das habe ich genug Das ist das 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 Das ist ähm Das ist ja der Zeus Der ist ja nicht mehr Du Weapon Stealer Der eine, der Zwerg Gibt das Ärger? Doch Nicht, nee oder? Ich mach nicht aufgeben Zwerg Ich versuch sie zu kehlen Okay warte Ah wollte ich grad machen Oh sie hat die Sau Für die Bäume Ich hab die Nrti drauf Spring du grad Alles drauf Mach deinen Autopass raus Jetzt zieht es dir zu viel Mana Hab ich schon Was ist der Ruf der Natur? Da kommt die Pussy Ha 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 Ich krieg die ganze Leitart Ah ich hab keinen, ich hab zu wenig Mana für ihn Pack mal Die Jagd ist eröffnet Skurenlegen Komm her Bleib drös Stirb Ja sorry Oh Ich muss meine Ultramatzen Kostet meinen Speer Für die Bäume Stirb Tower Ah ich geh mal ein bisschen zurück Und hol mir mein ganzes Fladen Was auf Air Wing Äh ja Wing of Protection Sobimas Dann brauch ich noch Hat kurzzeitig Hat kurzzeitig Hat of Death Dann würde die Dings auch schon mal eine Roche anziehen Zielt genau ins Schwarze Ich mach mit Das pack mal so locker jetzt wahrscheinlich schon Kostet meinen Speer Die sind halt so schlecht die Gegner Geh weg, geh weg, geh weg Versuch mir halt zu kehlen Packen wir sie Mit Vergnügen Die, die ist schnurgig stunned Hau dir Stun drauf Für Kalindor Sauber Das war's Das war's Und das war's Woh, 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 woh Wo ist dies Ich baue ich bin da zu Gern Woh, was ist das Mask of Deathless? Ich brauch ihn nur Oh verdammt 100 Woh, woh, woh Für die Bäume Solland wird nicht daheim bleiben Ich guck mal, ob ich in Weihung was pack Äh, die sind auch Oh, nein, die pack' ich nicht, die pack' ich nicht, die pack' ich nicht Die sind mir zu Obwohl, pack' ich die? Die pack' ich die? Die pack' ich erlockert Die pack' ich erlockert Die pack' ich erlockert Was für du schnell? Okay Okay, ähm Okay, ähm Bladimus of Varying inside Let's have these in 40 km Hau der ab vor mir Das kalt mich halt, dass ich jeden vierten Schlag bei dem Stunt für eine Sekunde Ich mach' mit Mit Vergnügen Mit Vergnügen Spurenlegen Ah, irgendwie gleich schnell Ah, irgendwie gleich schnell Ah, irgendwie gleich schnell Verlöst Okay, durch den Sandroff Kaun Ich mach' mit Eslob Hey, wie viel will ich tun Wie viel Zutaten Das ist für ein Ding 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 Miss of Varying So, und jetzt geht's dann ab in nem Hart Wir gehen jetzt erstmal raus anziehen Ab so Ich hol' mir schon noch in den Playday Dann geht's, hallo Wartet, bis ihr mich im Einladen Ja, ich zieh mal vorn ein paar noch mal Ich geh mal kurz an unseren Gegner ziehen Ja, ich bin dabei Ich hüb' sowieso viel stärker Wir brauchen die neuen Leben Wir müssen aufpassen Wir müssen aufpassen Ich hab' Angst Ich krieg' mehr Strom Okay, auf die Creebs Du Rackstich an den Boom, boom, boom Verdammt, beide Packen Packen was an Okay, nein, doch nicht Ich verpiss mich hier Verpiss dich Ich steck' da vorne irgendwie fest, oder? So ein Scheißdreck Auf ihn Geh' hin Okay, irgendwie Ich bin vorhin geirrt Ja, wenn ihm Tag' mal hin Ha? Spann' den Ha? Spann' den Wow, ist weg grad Sorry, Leute Ich mach mit Ha, komm schon Dann zieh' man jetzt Ja, riskier's nicht Was? Mirana, die ist du heute Tower Okay, die Ich hab's doch die Neid Was? Zielt genau ins Schwarze Ich hab' doch auf Flying bis auf Fairwing Ich muss eigentlich nur vorne rein Und ein bisschen Killen Dann hätt' ich mein Leben wieder Hätt' ich Dieser Scheiß Spaß nicht da Mit Vergnügen Lolo Geh weg Ich hab' mich zurückgeportet Hey, oh Was ist denn? Die Jagd ist eröffnet Pack' mal die Den Also ich pack' sie Also ich hab' auch genug Leben Aber Luki, geh du zurück, geh du zurück Ich hab' zu wenig Ich hab' zu wenig Ich hab' zu wenig Ich hab' zu wenig Du hast zu wenig Ich bin jetzt tot Ich mach' mit Ich mach' mit Weil schau' warum der zurück geht Puh Hat der wie Hat der wie Attacke da Macht der Genau das was er eigentlich nicht macht Er greift mich nicht an Er dreht jetzt den Rückzug an So, ja Ich glaube nicht Ich würde es ziehen Oha Wie viel das wohl Damage reingehauen Ich hab' aber nicht meine Ultra reingemacht Leider Was ist der Ruf der Natur? Doch, zieht trotzdem Damage Also bringt's gar nix Klar, aber dann würde ich auf jeden Fall Du kannst auch nicht Ja, dann mach ich das Einfach nur wenn du aufs Gegner geh' Ich sag' den Grip so viel Ich zeig' den Grip so viel